Konjunktionen und Wortstellung. Im Deutschen ist es wichtig zu wissen, wo das Verb im Nebensatz steht. Dazu kann man 3 Gruppen von Konjunktionen bilden: die Nullposition, die Endposition und die Inversion. Je nachdem hat das Verb eine andere Position. In diesem Video sehen wir, zu welcher Gruppe die jeweilige Konjunktion gehört. Nullposition: aber, denn, und, sondern, oder. Endposition: weil, das, als, wenn, falls, ob, bis, damit, indem, obwohl, nachdem, bevor, während, seit oder seitdem, sobald, solange, sodass, so oft. Inversion: deshalb, deswegen, daher, darum, trotzdem, dennoch, nichtsdestotrotz. In einem weiteren Video sehen wir uns an, wie wir diese Konjunktionen jetzt im Satz verwenden. Wir müssen also immer daran denken, es gibt einen Hauptsatz und die eben genannten Konjunktionen beziehen sich auf den Nebensatz. Wenn ihr Zeit und Lust habt, könnt ihr unten in die Kommentare Beispiele schreiben, die kann ich dann wieder korrigieren. Bis bald, tschüss!